Ja, grüß di. Wie du siehst, wir sind bei dem nächsten Kapitel des Performance-Schnitts angelangt. Angelangt, ja, sehr gut, das Deutsch. Und zwar 201 bis 210. Wie du unten siehst, die Folge 203 muss um 6 Minuten kürzen. Is aber kein Problem, du hast am Ende nur ein bissel Werkzeug, Sachen versamt und was weiß ich, Schusswaffenscheiße und ja, was weiß der Geier. Und bei der Folge 208 bin ich momentan noch unschlüssig, wie das angeht, ob ich's bring oder net, weil die is komplett fertig gefahren. Ja, kann passieren, wenn man monatelang aufnimmt, ohne dass man sich auf die Hintergründe, oder dass man auf den Hintergrund schaut, dass da alles glatt läuft. Das kann aber noch öfters passieren. Die Folge 222 dürft ihr euch dann auch nochmal anschauen, die is auch lustig. Kommt dann später wieder. Oder in 3 bis 4 Wochen, weiß ich noch nicht, wie lang es jetzt noch dauern wird. Auf jeden Fall viel Spaß bei dieser Episode und diesem Abschnitt. Wir hören uns bei Episode 211 wieder. Baba dabei. Bitte, bring Kasumi nach Hause. Please don't let me go to waste. I need my memories erased. 'Cause I'm running out of space and the mirror shows no face. Vorsicht, das könnte sehr schnell außer Kontrolle geraten. Verdammt! Ja, grüß di zurück. Wie du siehst, wir sind grad mittendrin statt nur dabei. Wo is denn der jetzt? Boah, der is schön weit geflogen. Ah, Vorschlaghammer. Au! Wow. Na, du. Jetzt sauft er das Wasser. Egal. Stärkt die Abwehrkräfte. So. Oh, Vorschlaghammer. Oh, der is legendär. Scheiße. War's das? Da is der Grunt drinnen gewesen. BZW der Grunz. Du musst das nicht tun. Interessant. Hier bin ich. Danke, du Pferd. Die halten nämlich einiges aus. Aber wir müssen dann später noch schauen, dass wir mehr Fusionskerne kriegen. Also sonst haben wir später ein Problem mit der Superwaffe. Weil wie du siehst, die schlagt ganz schön zu. So, jetzt brauchen wir Achso, der Nick is jetzt einmal down. Okay. Nick, ich brauch deine Hilfe. Na, wo hast du dich verkrochen? Was hast du noch so drauf? Wir haben über 5000 Schuss. Also an den soll's net liegen. Aber wir werden schauen, vielleicht können wir uns so a Minigun herrichten. Können wir verkaufen, brauchen wir eigentlich nimmer. Gut, Nick. Ich bin eh noch da, du kleiner Dorfdepp, du. Beeil dich, dich finden, Mensch. Ja, ja, du haben Leckerli für mich, ich weiß. Bla, bla, bla. Haben Kampf gewollt. Geräusch. Geräusch. Wo bist du? Wir müssen schauen, dass wir uns a gscheite Minigun herrichten. BZW, hey, wir haben ja da. Warte mal. Schwere Waffen verursachen doppelten Schaden. Mach ma. Vielleicht funktioniert's jetzt besser. Ba, bam, badam, ba, bam, bam. Wie dachtest du denn, dass das läuft? Das is der Schas bei de Miniguns. Die haben, weiß ich net, keine Ahnung. Ja, funktioniert net so schlecht jetzt, der. Wir müssen uns dann später nur einige Fusionskerne mehr besorgen. Dann können wir nämlich länger damit ausharren, beziehungsweise mehr machen damit. Und das is eine saugeile Waffe. Irgendwas Nützliches? Ah ja, Nick, es geht. Fuck, wo liegt diese bescheuerte Dingens? Wo ist dieser bescheuerte Messer? Tests. Goals. Warte mal. Party. PAR. Na, das kann's net sein. LAWNS. Kann's aa net sein. BREAK kann's aa net sein. SLATE kann's aa net sein. Sag einmal, bin ich jetzt schon komplett bescheuert? Warte einmal. Es A is es. SLATE? Na, das kann's net sein. Bin durch. Is T was. Ja, brauchts euch nur in Cronk sei LP ausschauen, der liest das eh alles. Nur ich kenn mich, wann ich dann aa noch anfang mit dem Lesen von dem ganzen Stoff, den's da gibt, werden wir nämlich nie fertig. Bingo. Pumpenregulator. Ah. Da haben wir Rüstungswerkbank, da können wir gleich schauen, was wir hinmachen. Okay. Wo ist diese Power-Rüstung? Die muss ja da in dem Gebäude herinnen sein. Donuts, Sicherung. Da können ma ein paar Waffen zerstören, die ma net unbedingt brauchen. Boah. Schneller Lauf. Würde Sinn ergeben. Reißwolf. Schaut aa geil aus. Braucht ma net. Braucht ma net. Braucht ma net. Wenn ich eine Minigun erwisch, die vielleicht so Brandschaden macht, die nemm ich sofort mit. Die Island. Ja, aber wo ist diese Power? Bingo, ich wusste, dass sie da irgendwo umetum steht. Okay. Mit Fusionskern. Interessant. Falsch. Es gibt noch was, wo ich hin will. Wo war denn das? Da waren ma aa noch net. Wim Wimmelinski. Wir sollten unbedingt einmal in Richtung Bruderschaft und den ganzen Scheiß abgeben, den wir da so schön gesammelt haben jetzt da die letzten Tage. Ah, wo war denn das? Und nein, ich bin noch immer kein Freund von der Power-Rüstung. Sie schützt zwar wundergut und alles, aber du bist net so flexibel. Wo war dieser Raum? Nö. Dann war der eins unten. Oh. Sag einmal, Kenny wird schlampert. Fuck. Benzinkanaster. Nö. Wo war dieser Raum? Da. 60. Na also. Block. Gibt es denn auch Maschinen, die dir widerstehen können? Ich weiß es nicht, Nick. Tritt ein, bring Glück herein, mein Freund. Der wohl sympathischste Synth im Commonwealth. Lebenszeichen entdeckt. Scan-Vorgang läuft. Wenn Sie Hilfe benötigen, nutzen Sie bitte die Sprechanlage. Scan-Vorgang. Zugelassener Benutzer registriert. Synth-Prototyp. Medizinischer Bereich freigeschaltet. Wie? Wer bist du? Ich bin Kai 1.1, eine Computerintelligenz, die medizinische Einrichtungen steuert. Genauer gesagt, den Raum hinter dieser Tür. Sie entsprechen allen Spezifikationen für einen zugelassenen Benutzer. Ehrlich gesagt, sind diese sehr gering. Das muss Dimas Werk sein. Er hätte nie vermutet, dass jemals ein anderer Synth-Prototyp auf der Insel sein würde. Wir sollten alles mitnehmen, was nützlich ist. Wie läuft's mit der Jagd nach Eddies Bändern? Ich bin noch auf der Suche. Lass mich einfach wissen, wenn du sie gefunden hast. Sicherlich, Nick. Ja, aber ich kann mich net erinnern, dass da irgendwas gibt, was jetzt da von Relevanz wär. Perfekt. Geil. Gibt's da net irgendwo a Terminal? Wart mal. Da muss ja irgendwas geben. Okay, das ist die Intelligenz da herunten. Aber irgendwie. War's das auch schon wieder? Da haben wir auch schon alles. Ich wer schlampert. So kenn ich mich gar net. Okay. Erdgeschoss. Erdgeschoss. Dann komm doch runter von deinem hohen Ross. Ja, aber was hat der Dima geglaubt, dass das nie rauskommt, oder was? Es kommt alles irgendwann im Leben einmal raus. Es is bitte jetzt einmal nur meine Erfahrung, die ich gesammelt hab in die letzten 20 Jahr. Geräusch? Ich dich hören. Ja, ja, und ich dich riechen. Ach so, da geht's in die Fabrik, da wollen wir gar net rein.